Hallo und willkommen. Es ist Gurkenzeit. Das heißt, die Zeit, diese leckeren eingelegten Gurkenscheiben zuzubereiten, die im Winter so gut auf unseren Butterbroten schmecken. Dann mag es zwar auch frische Gurken geben, diese stammen aber aus beheizten Gewächshäusern oder müssen importiert werden. Also besser jetzt einkochen. Die gewaschenen Gurken werden in Scheiben von 4 bis 5 mm Dicke geschnitten. Sie werden in eine Schüssel gegeben, mit 3 Esslöffeln groben Meersalzes bedeckt, nicht zu sehr durchgerührt und zugedeckt für 3 Stunden kühl gestellt. Genug Zeit, den Würzsud vorzubereiten, indem ich die Gurkenscheiben später kochen werde. In einen großen Topf gebe ich 110 Gramm Zucker, 200 Gramm Essig, 200 Gramm Wasser, sowie einen Teelöffel Pfefferkörner, 4 Teelöffel Senfkörner, einige grob zerstoßene Nelken, sowie einige Zweige Gurkendill. Das sind die Zweige bzw. Äste des Dills, nicht die dünnen feinen Blattspitzen. Wenn man Gurken auf dem Markt kauft, bekommt man die meistens gleich mit angeboten. Wer will, kann auch noch Kurkuma, Selleriekörner, Knoblauch oder ein wenig Meerrettich dazugeben. Das Ganze lasse ich jetzt stehen, bis ich die Gurkenscheiben weiter verarbeite. Die Gurken standen jetzt 2 bis 3 Stunden im Kühlschrank. Das Salz hat einiges an Wasser aus ihnen herausgezogen. Das Ganze muss nun entfernt werden, denn sonst wären die Gurken wohl kaum genießbar. Also gebe ich sie in ein Sieb und spüle sie gründlich ab. Zunächst unter fließendem Wasser. Da ich aber nicht sicher bin, ob das ausreicht, gebe ich die Gurken zurück in die Schüssel, welche ich mit Wasser fülle, und nun schwenke ich die Gurken noch einmal von Hand durch. Zum Schluss gebe ich sie zurück ins Sieb, spüle ein letztes Mal kurz ab und lasse sie abtropfen. Nun gebe ich die Gurkenscheiben in meinen Würzsud. Während des Aufkochens werden die Gurken umgerührt, damit sie möglichst gleichmäßig erhitzen. Sobald eine gewisse Temperatur überschritten ist, fangen sie an, ihre Farbe zu verändern. Ich habe hier Anfang und Ende des Kochvorganges nebeneinander gelegt, sodass ihr den Farbunterschied erkennen könnt. Wenn alle Gurken ihr intensives Grün verloren haben, ich glaube, das ist ungefähr bei 80 Grad der Fall, beende ich den Kochvorgang und fülle die Gurken sofort, also kochend heiß, in die bereitstehenden Gläser um. Die Gläser sollten natürlich steril sein, also ihrerseits abgekocht oder frisch aus der Spülmaschine kommen. Zum Schluss wird die restliche Kochflüssigkeit noch auf die Gläser verteilt, ebenso Gurkendill und Senfkörner. Dann wird alles sofort verschlossen. Es ist wichtig, dass alles unverzüglich und im heißen Zustand geschieht, denn nur so kann beim Abkühlen ein Vakuum entstehen, welches zur Konservierung nötig ist. Zu guter Letzt drehe ich die Deckel noch einmal richtig fest und dabei waren die Gläser selbst mir zu heiß. Ich hoffe, ihr probiert es einmal aus, selber Gurken haltbar zu machen. Sie sind wunderbar knackig und ihr könnt sie ganz nach euren Vorlieben zubereiten. Zutaten und Mengenangaben findet ihr wie immer unten in der Beschreibung und wie immer guten Appetit!